Aber weißt du, wenn du dort oben durchfährst? Das ist schon eine grössere Runde, also es ist schon egal. Ah, geht auch wieder nur Querformat, Mann. Das ist so mühsam. Gut, das hat so Filterzeug, warte mal. Geil. Ah, das ist fürs Thumbnail. Yes, so. Das ist nur eine kurze. Ah, jetzt. Aha. Ungeliked, Sali. Aaron, Sali. Ja, wie würde ich jetzt nicht oben durchfahren? Aber wo willst du jetzt durchfahren? Das ist so eine kurze Runde. Ich weiß nicht. Ui, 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 ui. Warte, muss ich schon schauen. DSN, Salü, der kleine Troll, hoi. Hunzi, Salü. Sali, Sali, Sali. Muss nachher go pennen. Kommt einfach das Erste, krass. Gut, wenn schon 10 hä? Ja, läuft, läuft, läuft. So. Alles klar bei euch? Wenn streamst du mal mit mir? Ja, wenn tust du mal streamen? Mal andere Frage. Ich muss auch go pennen. Alle müssen go pennen. Wir sind ja richtige Nachtmenschen, du. Super, danke viel, viel mal. Ich glaube, der Stream hat hure Verzögerung. Wenn ich etwas frage, geht es recht lang. Aber das ist halt wahrscheinlich, weil ich da halt mit dem Handy gerade am Streamen bin. Hat gemeint Twitch, ja, Timo, ja, auch über auf YouTube. Was ist da noch gestanden? Alter, der Chat blendet es mir immer so geschau kurz ein und dann sehe ich wieder nichts mehr. Geht aber nicht, wenn drei Katzen auf dir rumgumpen. Ja, dann wird es ein bisschen schwierig zum Schlafen. Also bis vorher hast du gestreamt. Wo hast du gestreamt? Auf YouTube? Regnet es bei euch? So, dann zeigen, wie es so gerade aussieht. Schau mal da an. Da, Aargauer Straße, immer Baustellen, Timo. Immer Baustellen. Was ist dein Lieblingsgewürz? Hey, ja, die Frage, hey. Hä? Matschi. Matschi, ja. Oder Aromat. Aromat kannst du über alles rein tun halt. Ist halt schon noch gäbig. Wehe, nicht Aromat. Kommt da schon als Antwort. Aromat ist Leben, eben, siehst du. Und nein, wie heisst die scharfe thailändische Soße? Sriracha-Soße. Was? Sriracha-Soße. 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 Ist auch sehr geil. Auch noch gerne scharf manchmal. Alter, wieso zeigt es mir manchmal den Chat nicht an? Ich muss immer wieder so schauen. Irgendwie bist du nie on auf der PS. Ja, weil ich mich immer offline stelle auf der PS, weil wenn ich Videos aufnehme und immer wieder Leute online kommen, ist es ein bisschen... Ja, ist ein bisschen blöd, muss ich es immer wieder ausblenden. Ja, auf Live-Chat gewechselt, Timo, aber es blendet es mir gleich immer wieder aus. Ganz gewiss. Kann man mal zusammen spielen? Ja, eben, wie gesagt, mir einfach eine Freundschaftsanfrage schicken auf der Playstation oder wenn wir, ich, der Timo und sonst noch so andere streamen, könnt ihr gerne mitgamen, es ist kein Ding. Oh Gott. YouTube halt Oase. Was? Alter, Timo, Mann, schreibt Deutsch, Kollege. YouTube halt Oas auf wegen dem Radio. Ah, pass auf wegen dem Radio. Hey, Kollege, was? Schreib einfach Copyright und check es. Ah, jetzt hat er noch korrigiert, pass auf. Ah, es hat eine Verzögerung gelegen, Mann. Kaufst Please 5, also wahrscheinlich PS5 meinst du? Ja? Also ich mein's, ich denke mal, du meinst PS5. Ja, fix. Mit Laufwerk. Ich warte immer noch, bis mal mein Local Händler die im Angebot hat zum Vorbestellen. Dann bestelle ich sie gerade. Stell dir Radio ab, Copyright Strike incoming. Tut mir das Radio gut, oder was? Ich kann, glaub's, von daher kann ich, glaub's, nicht reinschreiben gerade. Von daher kann ich nicht reinschreiben. In einer Woche Formel 1 Rennen, wer wird gewinnen? Ich glaube, Verstappen. DSN, Dankeschön. Ich glaub's, Mercedes wird dominieren. Mercedes ist hure stark gewesen, schon in den Dings. Und ich denke auch, Force India wieder, nicht Force India, Racing Point wird sehr weit vorne sein. Habe ich schon das Gefühl. Spielst du Rainbow Six Itch? Nein. Habe ich noch nie gehabt, das Game. Weißt du, was war ein Has? Ein Feldhas. Ja. Ist gut, Ah. weil es halt ein bisschen lustiger ist. Ja, ist gut. Ey, wir fahren doch voll durch das Kaff durch wieder. Ey. Nein, FC Thun, der Basil, ja, ist mein Cousin. Da wird der Parasit los. Spielst du CD? Ja, oh, Alter, ist das ein Rennvelofahrer? Ey, bei dem Wetter fährt der noch Velo, ey. Super. Timo, schau, da geht's nur im Aargau. Spielst du COD? Ja, COD habe ich, das Neueste habe ich da, das Modern Warfare, das Neue. Aber ich spiele nicht so aktiv. Ah, Fortnite gar nicht. Wo bist du gerade? Wo sind wir gerade? Von der Strecke zwischen Fahrwangen und Sarmenstorf. Strecke zwischen Fahrwangen und Samersdorf. Jailbreak, salut. Jetzt, wo ich das Auto sehe, glaube ich echt, seid ihr gsi gestern mit 80 auf der Autobahn. Aha, der Timo hat mir gestern, hat mir noch heute Morgen, also habe ich gesehen, aber gestern zur Nacht, als er heimgefahren ist, hat er noch mir eine Insta-Story, glaub ich, geschickt gehabt, wo so ein Aargauer vor ihm war. Und er schreibt, hat er so geschrien, so, ein Aargauer, der am Schnacken sei und so. Ey. Ja, Mann, Timo, da bin ich gewesen. Ich habe extra dich aufgesucht und wollte dich ein bisschen ausbremsen. Ich kann wenigstens fahren in Aargau. Spass. Ja, ich fahre nicht einmal. Wer wird früher Weltmeister, Verstappen oder Leclerc? Ich denke, also wenn einer von denen, also wer früher von diesen zwei Weltmeister wird, ah, ich würde jetzt mal Leclerc tippen wegen der Performance vom Auto. Aber ich wünschte mir den Verstappen. Ich dachte, ich kenne die Straße. Thurgau, genau, im Thurgau sind wir. Mupf geben, ja genau. Geben wir Mupf! Ich meine, der Velofahrer kann fahren. Ah, ja, nein, die haben wir da nicht gern. Was sagt mein Vater immer? Hure Fahrradlenkerfetisch ist oder so etwas. Keine Ahnung, Mann. Für mich sind es einfach Parasiten. Also nicht gegen die, die Velo fahren, aber ich hasse es auch, wenn sie auf der Straße fahren. Stell mal den Sitz hinter, du bist 3 Meter groß. Kollege, schau mal! Ich hocke. Der Sitz ist. Jetzt ist er zuhinterst hinten. Schau mal, ich komme da immer noch mit den Knien an. Also ich bin fast 1,90 groß. Also bin ich gerade klein. Ich habe es selten. Bist so cool. Jailbreak, danke vielmals. Als Äpfel, Biere und Most. Das ist unser Motto. Okay. Ah, alles klar, bei uns sind es Rüebli-Torte und weisse Söcke. Nicht Sandalen, nicht. Und Sandalen, ja, also die weißen Söcke in den Sandalen. Ja, schon, aber es falle ich nicht raus, nicht auf Spaß. Was ist das für ein Auto? Ah, warte, warte, oh, da sind noch ein paar Fragen mehr gekommen. Spielst du Basketball? Nein. Geshootet habe ich mal. Mache gar keinen Sport momentan, nur Fitness, ein bisschen Krafttraining und so. Was ist das für ein Auto? Fiat Punto. Und Empfang sagt, ciao. Ja, wir fahren da, Timo, wir fahren da gerade voll in der Pampa, da wo so halt Baum und Wald ist und so. Ich bin 1,85. Und bin 15 Jahre alt. Ja, amigo, da bist du mal 2 Meter, ey. Alles klar. Schau mal Fiat. Ja gut, man sieht gar nicht, hey. Super, super Licht da hinten halt. Sagt der Fiat Luxusausstattung. Für mich ist es gemacht. Darum fahre ich BMW, weil dort habe ich Platz drin. Aber meine Freundin ist eben von Haus aus ein Zwerg. Fick dich! Und darum, für sie muss das jetzt sogar auflassen, dass sie Platz hat. Oder dass sie Auto fahren kann. Ich bin 1,65 und er sagt eben Zwerg. Mein Kollege ist Designer und hat Schuhgröße 48 und ist 1,90. Alter, ey. Die Schuhe kannst du nicht mehr zahlen, Mann. Meine Mutter hat einen Fiat Panda. Hast du nicht mal einen Fiat Panda wollen? Spinnst du? Nein, was hast du wollen noch? Fiat Bravo. Bravo. Nein, ich wollte Multipla. Nicht gegen Fiat, mein Camper passiert auf dem. Ja, Fiat heisst ja schon Fehler in allen Teilen, gell? Also, Fick dich. ist so gar nicht mein Fiat. Du aussteigen? Ja, ich laufe heim. Bravo. Hol der Lambo, genau. Oder Supra. Ja, da liegt alles nicht so im Budget. Ausser man gewinnt noch im Lotto einmal. Euro Millions. Euro Millions, ja, hier ist auch Lotto. Schmiegel. Supra Hani. Ah ja, Timo, welchen Supra hast du eigentlich? Aber nicht, hast du den neuesten oder den Vorgänger? Der aus Fast and the Furious. Da wollte ich noch fragen. Töbu, salü! Und einer, der auch gleich alt ist, und einer, der gleich alt und gross ist wie ich, hat auch Schuhgröße 47. Ja, Schuhgröße habe ich 45. Da bin ich noch gerade so im Rahmen. Hast du gewusst, ein Supra ist billiger als der neue Apple PC? Ja, der neue Apple PC, den nennen sie es auch von der lebendigen Mann, die Preise. Nein, der ganz alte hast du. Ah, nice. Hast du ihn eingelöst? Du kannst ja no front, du kannst ja gar nicht Auto fahren momentan. Oh, Tokyo Drift, Fast and the Furious. Nein, Mann, Too Fast, Too Furious. Das war der beste Film, den es je gegeben hat. Oder wo es geht, besser gesagt. Aber mit dem Paul Walker. Der beste, den es je hat, gibt's. Supra ist 64K und der PC ausgemacht ist 70K. Ja, eben. Hure krank, Mann. Amigo, hast du jetzt wieder die Heizung angelassen? Ja, Kollege, meine Scheibe läuft an. Ja, Kollege, es ist heiß da drinnen, Mann. Mach das Loch auf. Und das schifft es rein, Mann. Ja. Willst du, dass wir an Grind schifft, oder was? Alle Autos ausgelöst. Ah, ja, gut, dann verstehe ich in deiner Situation, würde ich auch so machen. Sind wir jetzt so Zwolle, hä? Nein. Viel Marken. Jetzt kämpft die Katze auf mir. Die Leute, die ihre Freundin Kollege nennen, ja. Der Kollege, Amigo. Heisst alles. Ich stehe nicht so auf das hure Schatz und so Zeug. Stehe ich gar nicht. Wenn ich eine Autoprüfung machen kann, gibt es nur noch Autos. Alter, das Taxi, ey. Oder halt ja. Nieri Amici. Sag Nieri. Nieri! Was heisst Nieri? Wenn du Niere sagst, gibt dir einen Fuß. Das ist so richtig so ein Joghurt. Nicht gegen Joghurt. Ja. Das ist so. Schlumpf passt und kommt gut an. Rede aus Erfahrung. Hey Schlumpf. Fresse. Timo funktioniert nicht. Sieht man meinen Sonnenbrand auf der Nase? Schau mal. Da. Alter Mann, Zelda. Nie grün. Spatz, schreibt er. Ja. Hat immer lang gesagt. Nein, Spatz hat er immer gesagt. Früher. Ja. Ja, das ist dann eben, wenn man ein bisschen zusammen wohnt und so, ein bisschen aufeinander abgetrimmt ist, dann nachher sagt man nicht mehr so. Da redet man einfach nur noch drauf los. Rühr dich im Limmat. Rühr dich im Limmat. Honigbärli. Honey. Girl! A girl! Ja, du bist halt. Was, du bist halt der Karamell oder wie man das schreibt. Oh ja, Sonnenbrand. Wie umgehen, ja. Was hat ich dir einmal so gesagt? Also meistens sage ich dir Amigo. Amigo oder Alter. Alter sage ich auch hure oft. Alter sage ich dir auch hure oft. Einfach nichts Herziges. Bist du mal in Dietikon gewesen? Ja, da bin ich auch schon gewesen. Nennen Sie Käsekuchen. Alice Caramel. Ja, was hast du? Weißt du, das schüttelt zu? Gargamel. Ah, Gargamel! Das schreibt man, glaub ich, mit G, nicht mit C. Sonst heisst es Karamell. Oder Alte. Alte. Böhnli. Häusli haben wir. Hast du mich grad, was? Getiggert. Nicht herzigste Nancy Opfer, Spaß. Überehrt. Okay. Ist das deine Freundin? Nein, ich bin Oder der Digi? Böschli. Ich bin der Chauffeur. Trinke Wein. Trinke Wein? Nein, schau, was ich am Trinken bin. Scalanda. Und Graubünden oben ab, Kopfdeckel. Nein, seine Ex. Salü. Ehre, also ich muss mal in die Schule. Ciao. Hey, ja, ich sage jetzt nicht viel Spaß. Aber nur noch eine Woche, das sind in der Schulferien, oder nicht? Das geht zum Aargau. Komm du dort. Chur. Komm von Chur oben eben. Eigentlich musst du fahren als Gentleman, ja. Ja. Das ist ja schon lange nicht mehr. Komm von Chur oben neben. Nein, ich glaube zwei. Ich komme aus Zürich. Ja. Ja, Aargau ist eigentlich schon nicht schlecht. Aarau ist schön. Aarau ist gut, schön und gut. Spielst du FIFA 20? Ich hasse, aber ich spiele es nicht. Ich komme von mir. Was? Was? Ich komme von meiner Mutter. Okay? Ich wohne in Zürich. Wann bist du mal wieder in Dietikon? Ja. Pff. Heute und morgen nicht. Ich bin im Thurgauer. Thurgauer. FIFA 20, FIFA 16, alles gleich. Aber was? Oh, aber ich will halt nicht Auto fahren, aber ist ok. Mann, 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 Timo, ey. Das heisst, ich kann halt nicht Auto fahren. Ja, die Aargauer können nicht Auto fahren. Das ist immer so, auf meinen Kanton musst du losgehen. Was hast du für ein Auto? Also ich fahre einen BMW M2 35. Aber das ist der Fiat hier, ist das Auto von meiner Freundin. Nein, ich fahre etwas Anständiges. Ah. Alter, das Wetter ist echt beschissen, Mann. Also. AG, Achtung, Gefahr, ja, schwör. Was FIFA bringt, einfach eine bessere Grafik raus. Und vier also ein neues Spiel. Ja, nein, weißt du, FIFA tut nicht mal gross irgendwie Grafik verändern, sondern einfach irgendwie sagen jedes Jahr, ja, die beste Physik, die sie je gemacht haben, jetzt und der Ball ist noch realistischer und dann nachher heisst es wieder, ja, jetzt das Beste vom Besten und alle kaufen es. Setzen aus im Regen, er beleidigt die Fiat. Glaubt mir, das würde ich gerne machen. Bist du schon mal zu Zofingen gewesen? Ja, ich bin schon ein paar Mal zu Zofingen gewesen. Ist noch echt schön dort. Also die Stadt, Altstadt eigentlich ist mega schön dort. Ich fahre meistens mit Mercedes Limo. Also aka Bus. Ja, Mercedes ist gar nicht mies. Gar nicht mies. Also nicht gegen Mercedes, sind vor allem innen sehr schöne Autos. Aber irgendwie so, keine Ahnung, ich kann nichts damit anfangen. Oh, das ist Schiffe. Gell? Schiffe gerade hure da. Ich fahre meistens mit einem Mercedes Gelenkbus. Alter, links überziehen, wenn das Auto kommt. Hey. Musst Prius fahren. Wenn ich eigentlich mitgefahren in einem Taxi, hat mir gelangt. Alter, wo sind wir da, Mann? Ich weiss nicht, ob so links noch Ist das in dieser Lenzburg? Schloss Lenzburg? Ja. Weil da vorne kommt es dann nochmal. Ich weiss. Holt mich ab. Wo ist er? Gell, wo bist du? TikTok. Ja, da macht einer Werbung, Mann. Komm mal vorbei, Bier steht kalt. Was hast du heute gemacht? Heute nicht viel. Heute habe ich noch ein Video geschnitten, das ich hochgeladen habe. Den Stream Highlight von 2 Tagen. Dann nachher sind wir gegessen und dann sind wir draussen gechillt in einer Hängematte und haben mir meine Birne verbrannt dabei. Und sonst war es eigentlich recht ruhig gewesen. Ich bin in Dietiken. Ah, Dietlik, was? Dietiken, ja. Ja gut, jetzt auf Dietiken raus, gerade ein bisschen Anschiss. Wir reden nicht über den Stream. Doch, Timo, wir reden jetzt über den Stream. Du hast meine Frage beantwortet, die ich dir auf Insta geschickt habe. Alter, Mann, Aargauer Straße wieder einen am Tor gegeben, Mann. Belastend. Gehen wir ein Bier trinken? Wenn ich darf fragen. So. Da macht einer immer Schleichwerbung da. Big Mac, band ihn weg. Wenn ich fragen darf, wie viel verdient man als YouTube? No Franken. 10. Ich verdiene gar nicht über YouTube. Ah, jetzt sind wir da. Mägerwil. Da ist der Brack. Falls ihr mal etwas bestellen wollt, Brack gibt mir jetzt Geld. Ich habe Werbung gemacht für ihn. Weißt du noch 2016 in Spanien, wo sich Hamilton und Rosberg rausgeworfen haben? Ich als Hamilton-Fan bin ausgerastet. Das ist eines der geilsten Rennen gewesen, oder auch Belgien, dann, wo der Nico im Hamilton seinen Reifen aufgeschlitzt hat. Das war auch recht krass gewesen. Was schaffst du denn sonst noch? Ich bin im Autoverkauf tätig und du Autos verticken. Darum Stream auf Twitch. Ja, ich möchte gerne auf Twitch streamen, aber dort schaut niemand zu. Oh shit, ey. Die Straße da wieder. Wege, ja. Autos sind Ford und Jeep. Und Importautos auch noch. Audi. Ja, Audi sind es, TTRS und RS6. Also sogar mal noch ein Video gemacht, wie ich RS6 gefahren bin. Ja, dann komme ich mal in 4 Jahren. Ja, ich weiß nicht, ob ich 4 Jahre noch dort arbeite. Momentan ist eh ein bisschen tot wegen Corona und ja, wird halt niemand gerade irgendwie Autos kaufen. Wir fahren nirgendwo her, wir fahren einfach ein bisschen um. Ich denke, jetzt fahren wir gerade Richtung Aarau. Ein bisschen Aarau abchecken, was so dort läuft. Ich habe es jetzt geschafft auf 19 Abos. Hey, gratuliere! Ja, heute endlich mal. Jetzt bin ich heute endlich mal auf 1090 raufgekommen. Was hast du lieber, Elektro oder Motor? Ist schon Motor. Elektro ist sicher eine gute Alternative. Alter, jetzt muss ich noch schreien, dass ihr mich hört. Elektro ist sicher mal noch eine gute Alternative. Aber nicht die Zukunft. Weil der Strom, den wir brauchen für die Autos, schlussendlich ist auch importierter Strom von Deutschland und wo in Kohlebergwerk erzeugt wird oder Kohlekraftwerk, was auch wieder kein grüner Strom ist. Kennst du Bremgarten? Bremgarten bin ich schon ein paar Mal gewesen. Gang pennen, am morgen Schule. Hey, die sind, mach's gut, gute Nacht, gell? Alter, ey, ja, das Wetter da, Mann. Jo, Grüße gehen raus, Gruß geht zurück. Danke, dass du dabei bist. Schau da, der BMW, schau, der Solothurner! Der Solothurner, ich hab's immer gesagt, die fahren immer so schnell. Der fährt schnell. Nein, weil ich ja nicht mal 120. Ja, bei so Wetter würde ich auch nicht 120 fahren. Der fährt schnell, der Luzerner. Luzerner auch, Kamikaze. Dass um die Zeit noch so viele Autos fahren, ja, das ist eben Aargau. Schau da, ey Kopf, da, schau, ein Aargauer. Von einem Solothurner überholt. Was schreist du so? Pass auf wegen Blitzer, weil sonst musst du für 1 Kilometer schnell 40 Steine zahlen. Ja, ich muss nicht zahlen, meine Freundin fährt. Das sind die, wo wir bei uns sagen, die können nicht fahren. Ja, und wir sagen immer, die Berner fahren immer so langsam. Amigo, der Appenzeller will es auch wissen. Ey. Da, schau, der Schluffi da vorne. Ey. In einem Audi, das ist ein Aargauer. Mir ist es heiß hier drinnen, Mann. Warte, ich mache. Kann ich. Du musst ein bisschen die Scheibe haben. Ja, du musst auch da mal ein bisschen mehr Puste geben hier auf die Scheibe, weißt du? Oh, Jesus, Alter. Ja, Timo, du bist der Einzige, der fährt wie ein Sau. Ei, ei, ei. Serran, wir fahren jetzt gerade Richtung Aarau. Jetzt sind wir gerade durch Lenzburg durch. Oh. Scheibe willst du auch eskalieren, Mann. Also, was für ein Auto fährt deine Freundin? Fiat Punto. 1,4 Liter. Eben. Asphalt aufreissende 78 PS. Fahrt ein bisschen nach für... Was? Oh, wow, schau, jetzt fahrt ein bisschen nach für Regen. Ist mir sympathisch, deine Frau. Yeah, Mann! Ich hab's schon immer gesagt, sie fährt zu nahe auf. Fick dich! Hast du schon immer gesagt. Kollege, wenn der so schleicht, was soll ich machen? Ja, das ist ein Aargauer. Ein Berner. Es ist ein Berner. Fahren nicht. Bist du Polizist oder was? Der Timo. Ja. Ich glaube nicht, dass der Timo Polizist ist. Sonst wäre er ein schlechter Polizist, wenn er den Scheck abgibt. Lüg nicht! Er hat meinen Scheck abgegeben, er soll gar nichts sagen. Fertig. Für oben. Ich habe mein Billett noch. Er fragt sich nur, wie lange. Da geht es nicht. Mach den Stream aus, bevor du daheim bist, bevor das Adresse gleicht wird. Ja, nein, das passiert schon nicht. Bis wir daheim sind, ist gut. Bis ich daheim bin, ist mein Akku leer. Ich habe nur noch 12%. Ich habe nicht mal mehr einen Ausweis und ich habe es als Kompliment gemeint. Ah, jetzt als Kompliment gemeint. Ah, okay. Bist du entschuldigt? No front. Nein, es ist ein Aargauer. Ich gebe das Nummernschild durch, geht nicht anzeigen. Nein. Hure bitter, weißt du wie? Ey. Da, komm, putz dich. Ja. Hey. So, zieh mal! Alunk. Was? Musst ja als die sich mal fahren. Ja, ey. Also der war jetzt gerade schon ein bisschen Katastrophe gewesen. Gib ihm einen Mupf. Schwöre ich raus und gib ihm einen, ey. Kann deine Freundin auch so schlecht parkieren wie andere Frauen auch? No front. Wieso schaust du mich an? Ja, ich kann nur nicht vorwärts parkieren. Rückwärts und seitwärts kann ich gut. Du kannst nur vorwärts, den Rest kannst du nicht. Doch, rückwärts kann ich schon. Wenn du einen Heiratsantrag stellen. Da frage ich mich auch schon die ganze Zeit. Nein. Tut noch ein bisschen pushen. Nächste Frage, nächste Frage. Tut noch ein bisschen Nächste pushen. Frage. Nächste Frage. Ich schicke euch Geld, wenn ihr noch ein bisschen Ja, pushen. ich gehe jeden Tag an den Kaugummiautomat für einen Ring rauszulassen, aber ich verwünsche einfach nie den Ring. Wo bist du? Jetzt sind wir gerade in Zarau unten. Was denkst du so, warum das Frauenparkplätze gibt? Ja. Was ist besser, YouTube, Instagram, TikTok? Ich würde so sagen, wie sie es aufgeschrieben hast. Nein, wobei. Bist mehr auf TikTok als auf Insta. Ja, wobei. Also ich würde YouTube, Instagram, TikTok würde ich so einstufen. Ja komm, mach mal live. Spielst du Fortnite? Nein, spiele ich nicht. Ich habe eine Frage, dann stell die Frage. Ja komm, mach mal live. Was soll ich live machen? Macht das eigentlich so Spaß, im Regen rumfahren, anstatt im warmen, schönen Haus zu sein und dort zu streamen? Ja, pff, gute Frage. Also ich sag mal, Autofahren ist eh hure witzig. Also wir machen es eh gern. Aber so sieht es wahrscheinlich noch ein bisschen stranger aus. Nein, wow, geil. Also wir fahren eh viel Auto amigs, von dem her, für uns ist das Entspannung. Daheim ist auch gemütlich. Aber es war auch relativ spontan gewesen. Eigentlich tue ich ja nie streamen während dem Autofahren, aber jetzt echt so, komm, ich schmeiß es mal an. Für why not? TikTok, grösste Müll. Ja, aber gute Werbeplattform für mich gewesen. Frauenparkplätze gibt es aus anderen Gründen. Das hat nichts mit dem zu tun. Ja, das gibt es wegen. Leider wegen. Ja, wegen so Vergewaltigungstäter und alles, dass man möglichst schnell von dem, sag ich mal, von einem Stadion auf dem Parkplatz ist oder im Auto ist. Spielst du mit Zuschauern? Ja, du kannst mir unten in der Videobeschreibung ist meine PSN, da kannst du mir eine Freundschaftsanfrage schicken. Also ich spiele auch nur auf der PS. Sag deiner Freundin, sie soll fahren wie in GTA 5. Also, Fahr mal den über den Haufen. soll ich so fahren, wie er fährt? Sinnlos ein bisschen rumfahren ist das Beste. Das fehlt mir am meisten. Genau, Timo, du sagst es. Fahren ohne Ziel ist einfach das Beste. Einfach ein bisschen geniessen. So, jetzt habe ich, glaub ich, irgendwie eine Meldung bekommen. Oh shit, ich habe nur noch 9%. Nur noch 9%. Oh shit. Jetzt muss ich den Stream abklemmen da. Jetzt fahren wir. Timo, jetzt siehst du mal eine wunderschöne Stadt. Wenn Zara, ja, Zara hast du, glaube ich, auch schon mal aufgelegt, hast du mal gesagt. Ich weiß gar nicht, wir haben es mal gesagt, glaube ich. Aarau hat mal, ich weiß gar nicht, Aarau hast du, glaube ich, aufgelegt mal, oder nicht? Boiler. Aarau lenkt noch bis zu mir, Akku lenkt noch bis zu mir, los. Kannst du mir einen schicken? Nein, musst du nicht. Aha. Ich habe 28% Akku. Bist du mal in Zürich gewesen? In Zürich bist du schon ein paar Mal gewesen. Ja, unter anderem Servus Kasel, Samuel, Sali, ciao. Danke sehr an. Was bist du mal in Oberengstringen gsi? Keine Ahnung, wo das ist. Ich kenne es nicht. In Zürich bin ich schon ein paar Mal gewesen, meistens im Apple Store, wenn ich musste wieder mein iPhone umtauschen. Schon zweimal oder so. Wer fährt? Meine Freundin fährt. Baden habe ich viel aufgelegt. Ja, Baden ist nicht Aarau. Nordportal. Im Nordportal? Nein, ich glaube, ja, weiß nicht. Bist du mal in Schönewirt oder Niedergösgen? Oh, Schönewirt, ja. Niedergösgen bin ich schon ein paar Mal gewesen. Bist du mal in Wolle gewesen? Ja, Wolle sind wir jetzt gerade durchgefahren, sehr an dem Fall. Hupen sie da oben. Entschuldigung, Entschuldigung. Ich hab nicht Wieso hupest du ihn an, wenn er nichts gemacht hat? Ich dachte, er wollte fahren, so ein Mistgehen. Wobei vor der Staatsanwaltschaft gsi zu Lenzburg. Nein, Aarau, wow. Aber ist lang her. Amigo Timo, hey, du hast ja mehr Probleme mit dem Gesetz als mit jemand anderem. Vettel oder Alonso? Ich sage nur GP2 Engine. GP2. Noch 2 Kilometer und dann bist du bei mir daheim in Schönewert. Nochmal da, Aarau, wunderschön. Wunderschön, schön und gut. Wow, schau mal. Nichts läuft, gell, Mann? Für den Sonntag ist echt tote Hose, Mann. Was? Sag das nicht laut, aber getraust dich für 10. Was? Getraust dich für 10 deine Freundin anschreien? Ja, was soll ich sie anschreien? Du hättest nicht sollen laut sagen, du Spaß. Ja, scheißegal. Der Witz Mann. ist nicht lustig. Erzähl dir mal, hat er ja gesagt, hasse durch die Kanton zu fahren. Wieso sollst du mich anschreien? Deine Freundin beleidigt ja jeden im Straßenverkehr. Schwöre, das ist ja so. Das ist definitiv so. Gebe ich offen und ehrlich. Meine Freundin beklagt sich wirklich immer über das Auto, also über andere Verkehrsteilnehmer. Das ist tragisch. Tragisch. Ich bin nicht so einer. Was lügst du? Ich bin wirklich nicht so einer. Alter, da muffet es immer nach Blumen, Mann. Wir sind im Aargau. Ihre Jobleute beleidigen. Ey, Christian Blum. Jetzt sind wir da gerade durchgefahren, wo es nach Blumen schmeckt und der Christian Blum kommt rein. Ist deine Freundin Schweizerin? Bist du Schweizerin? Ich bin halb Schweizerin und halb Thailänderin. Ja, wenn sie es gehört haben. Ich weiß nicht, ob sie es gehört haben. Ey. Sie sollen mal für 5 Sekunden einfach hupen. Ich hupe hure oft. Da ist Temperament um, ja, ich schwör. Timo, Mann. Ich werde immer von der höheren Regierung unter Druck gesetzt, Mann. Ich fühle mich manchmal daheim so wie im Dritten Reich, Mann. Okay, das war ein bisschen ein härter Vergleich gewesen. Ich kann es gerne so gestalten. Also zum Thema Heiratsantrag. Nichts. Zum Thema Heiratsantrag. Es wird wahrscheinlich noch so weit kommen, dass ich den Antrag wird machen. Ja, ich kann wirklich so weit kommen, ey. Wo wohnst du eigentlich, wenn ich fragen darf? Im Aargau. Ja, im Aargau. Nein, der genaue Ort, wo ich wohne, sage ich nicht. Den behalte ich für mich. Ich fühle mit dir. Oh shit, ich fühle mich mit dir, das ist so mit diesen Schlümpfen. Da musst du aufpassen, die sind gefährlich. Habe auch so eine. Hey, ich kann es fast nicht lesen, weil die Straße so holperig ist da, Mann. Kassel, bist du auch so einer, wo Freundin für Klicks ausnutzen? Haha. Nein, ich zeige sie nicht, ausser sie will sich. Also ausser sie will auch im Video sehen, aber sonst tu sie auch so zensieren. Meine Freundin zeigt Brüste, gerade 500 Klicks. Genau. Seit er gerade seine Postkarte-Pin und so gegeben. Welches YouTube-Video kommt als Nächstes? Ein Vlog, den ich gemacht habe gestern. Den wollte ich vorher noch anfangen zu schneiden, aber der hat der Laptop gerade keinen Akku mehr gehabt und da sind wir halt rumgefahren. Aber er kommt morgen. Denke ich mal. Oh, dein Akku. Oh shit, gute Frage. Oder gut. Oh shit, 5%. Also wenn der Stream plötzlich abschmiert, dann tut es mir leid. Außer auf OnlyFans. 500.000. Das ist gross. Ja, nach 5% dann schmiert er ab. Dann ist Ende Gelände. Also wenn plötzlich der Stream abschmiert, dann ist Akku tot. Kannst du höchstens probieren mit einstecken? Ich weiss nicht. Nein, egal. Ich glaube nicht, dass es funktioniert dann. Vor allem der Akku, der gibt so wenig Strom ab, der ist schon mein Handy-Akku schneller leer, als bis der ein bisschen gefüllt ist. Was für ein Handy hast du? Das iPhone XS Max. Ich fahre aber nicht über den Müll. Ha, GTA zocken, wir lassen beide die Schlümpfe spielen. Ja, ich schwöre auf alles. Meine Freundin kann nur Leute überfahren, mich nicht in GTA. Voll nicht, aber abballern kann ich auch. Abballern auch noch. Til Ago, salü. Digga, mein Handy braucht für YouTube 5% in 3 Minuten. Ja, ich schwöre, mein Handy, wenn ich YouTube-Videos schaue, ist er auch etwa so nach einer Stunde, zwei fertig. Kassel, wenn ich herausfinde, wo du wohnst, darf ich dir auf Insta dann schreiben? Nein. Alter, ey. Stalker, ey. Stalker! Hast du Akt 2 Glitch? Hol neues Handy. Davide. Wo bist du unterwegs? Jetzt fahren wir gerade auf Sur. Ja, eben machen wir ein Schlumpfduell. Weißt du, wie lustig, und wir kommentieren es. Ich schwör. Wenn ihr das seht, dass ich mal am Handy Creepy, ich komme. bin, das wäre doch ein neues Video. Ich komme dich besuchen. Eben. Hast du gehört, was ich gesagt habe? Hä? Was? Sorry, was? Ob sie das wollen sehen, wenn ich mal gebe und du wirst kommentieren. Ja, das können wir schon machen. Das wär Timo, das können wir schon mal machen. Gut für die Klicks. So ein Deathmatch. Schlumpf gegen Schlumpf. Ah, da kommt einer auch mit gutem Licht entgegen. Ja, ist gut. Ich habe schon seine LPs, was? Ah, ich habe schon seine IP, sein Handy-Pin und seinen aktuellen Standort. Dazu weiß ich auch, wie er zum vollen Namen heißt, genau wie seine Freundin und Familie. Ah ja, richtig Stalker, Mann. Es muss wieder ein Schweizer in die Formel 1. Ja, der letzte war Buemi. Ich habe gehofft, dass er mal wieder zurückkommt, aber so wie es aussieht, kommt er nicht mehr zurück. Jesus, Mann, die Straße. Hure Böller an. Wuhu! Wie auf der Achterbahn da, ey. Immer auf und ab. Oh shit, warte mal. Mein Handy leckt. Best Stream of all time, ich schwöre. Wo bist du gerade? Ich bin jetzt ganz Suhr. 3%, 3%, 3%. Hätte 30 getönt. Ah, jetzt hat mir gerade der Elia noch geschrieben gehabt. Darf man wissen, was die? Das große Duell Aargau gegen Bern Girly Version. Ja, es kackt ab. Ich finde es schon raus. Dann raus. Ja, sehr an. Was du gerne machen, ich würde nicht Freude daran haben, ich bin ehrlich. Also, wenn du nichts anderes tust im Leben, dann mach es. Schade, kann ich jetzt keinen Monte-Einspieler machen, würde ich gerade wieder sagen, Banden weg, aber nein. Darf man wissen, was du hauptberuflich machst? Ich bin im Autoverkauf tätig. Und Kasel, ich habe nichts von dem, was ich vorher gesagt habe. Ich weiss, es ist nicht lustig gewesen. Ja, schon easy, kein Ding, kein Ding. In welche Richtung fahrst du? Jetzt fahren wir in Richtung Jova. Aber ich mache es nicht öffentlich. Ja, eben wie gesagt, also ist vorsichtig mit so Zeug. Weißt du, ja, kein Problem, wenn es jemand weiss oder so. Aber ich sage auch, es kann Lampen geben. Würdest du nicht anraten? Aber ich, Gamer Girl, hahaha, nicht. Mein Akku ist auf 2%. Habe ich letztes Mal mit dir diskutiert, Seran? Banden direkt weg, Big Mac, ich schwöre. Businessman. Gränicher Ghetto, ah, da kennt es keiner aus. Was ist dein Lieblingslied? Mozzi AG. Mein Lieblingslied. Ich habe also ein Lieblingslied oder das Lied, das ich eigentlich am meisten gelost habe oder immer noch oft höre, ist von Kendrick Lamar, Humble. Ich höre eigentlich also überwiegend eigentlich nur Hip-Hop. So New School ist eigentlich mehr so Kendrick Lamar. Der X habe ich oft gelost, aber der ist halt leider gestorben. Juice WRLD habe ich auch oft gelost, ist auch gestorben halt. Tupac. Tupac ist der, den ich am meisten feiere von allen. Aber der Tupac lebt ja noch, der ist einfach auf Kuba oder in Malaysia irgendwo am Chillen. Hätte ich schon mal jemanden erkannt? Nein, bis jetzt noch nicht, lustigerweise. Aber sollte mich mal jemand erkennen oder so, ich wäre wahrscheinlich nervöser als der, der mich erkennen würde, bin ich ganz ehrlich. Kauf dir einen Gimbal, dann ist es smoother. Ich habe einen Gimbal, aber ich habe keinen Akku gerade. Aber meine Car-Porn-Videos, die ich aufgenommen habe, habe ich alles mit Gimbals gemacht. Wenn ich dies herausfinde, dann komme ich auf einen Kaffee. Ah, okay, Sarah. Ja, es ist schwierig, mich zu finden. Guter Trap. 50 Cent? Ja, 50 Cent, nicht so. Nicht so. Guter Musikgeschmack. Mach nicht den 50 Cent das Album vom Pop Smoke fertig. Keine Ahnung, aber 50 Cent ist nicht so mein Musiker, der, den ich am liebsten höre. Also ich höre schon zwei, drei Lieder von ihm mal, aber auch schon wieder nur ein bisschen die Älteren von ihm. Komm mal Luzern Castle und dann findest du mich also in der Stadt. Ey. Aber weit in Luzern, Mann. Wie alt bist du? 25. RIP Akku. Ciao.